Allah, erhaben bist du, hast den Menschen erschaffen aus dem Nichts. Er schuf Knochen, Fleisch und Haut, gab's Augen, Ohren, Mund und Zunge, einen Klumpen Fleisch, das Herz, welches den Menschen begleitet, bis er nicht mehr ist. Allmächtig bist du, der nur sagt, sei und so ist es. Du hast ihn erschaffen, ein Wesen, ein Geschöpf, ausgestattet mit einem Verstand, welches erkennen lässt, dass du der alleinige Schöpfer bist, ohne einen Teilhaber. Erschaffen hast du den Menschen in Perfektion. Wir haben den Menschen ja in schönster Gestaltung erschaffen. Du gabst ihm Wissen, als er unwissend war. Du liebst ihn, vergibst ihn und sendest deine Zuneigung zu ihm herab. Trotzdem ist er undankbar. Er befindet sich in Trunkenheit der Ablenkung von deiner majestätischen Erhabenheit, wendet sich von deiner Liebe und Fürsorge ab. Du machtest ihn von einem niedrigen Wesen zu einem hohen Geschöpf, von einem krabbelnden Baby zu einem erwachsenen Wesen, bis der Tod ihn ereilt. Erhaben bist du über alle Dinge. Du gibst aus deiner Huld, doch der Mensch beklagt sich. Den Ungehorsamen versorgst du dennoch. Er jedoch wendet sich ab und sucht sich andere Schutzherren. Du rufst, mein Diener, worum gehst du? Bin ich nicht dein Herr? Habe ich dich nicht erschaffen? Versorge ich dich nicht mit dem Besten? Habe ich dich nicht recht geleitet, als du einsam warst? Irrend in der Dunkelheit, war ich nicht derjenige, der dir das Licht der Liebe in dein Herz pflanzte, dich von der Versuchung der Dunja befreit hat, aus meiner Liebe heraus dir den richtigen Weg gezeigt hat? Obwohl du mir ungehorsam warst, du aber eiferst dem diesseitigen Leben hinterher. Wisst, dass das diesseitige Leben nur Spiel und Zerstreuung ist, Schmuck und gegenseitige Prahlerei und Wettstreit nach noch mehr Besitz und Kindern. Deinen gehorsamen Diener versprichst du mehr. Wetteifert miteinander um die Vergebung eures Herrn und um das Paradies, dessen Größe gleich der Größe des Himmels und der Erde ist. Er ist für jene bereitet, die an Allah und seinen Gesandten glauben. Allah, du bist voller Huld. Deine Gaben sind unübersehbar. Aus der Dunkelheit führst du uns ins Licht. Aus deiner Barmherzigkeit heraus sandtest du uns dein bestes Geschöpf, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Edle, der Vertrauenswürdige und Ehrliche, den Islam als Rechtleitung, den Koran als Wegweiser. Du lehrtest uns, was wir nicht wussten. Du leitest uns recht mit deinem edlen Buch. Wahrlich, du bist der Majestätische, der Herrliche. Doch getrennt hat der Mensch diesen Bund. An jeder Ecke traurige Gesichter, Tränen überdecken bedrückte Herzen, Wahrheit und Falschheit vertauscht. Dunkelheit überdeckt das Licht, Finsternis über Finsternis. Groll, Neid und Heuchelei haben sich überall ausgebreitet. Habgier untergräbt die Moral, Wölfe in Schafspelz regieren die Menschheit. Nur wenige deiner Diener bringen den Funken des Lichtes in die Dunkelheit. Batil wird vertraut, Haq mit dem Tode bestraft. Der Scheitan und seine Armee haben sich ausgebreitet. Betrug und Mord ist Alltag, Lüge ein Geschäft, die Familienbande gebrochen und vernichtet, die Augen auf der Suche nach Unzucht, fehlende Moral, wohin das Auge sieht, Zinsen geben und nehmen ist normal geworden, Alkohol an jeder Ecke, das Schamgefühl ist verloren, all deine Gaben, ja Rabb, vergessen, die Versuchungen lauern an jeder Ecke, von der Morgenröte bis zur Abenddämmerung und in der Nacht. Die wenigen, die deiner gedenken, es ist, als würden sie heiße Kohle in den Händen halten. Ermordete Geschwister, fließendes Blut über den Körper, schreiender und verzweifelter Vater, Blut überströmt vom Kindesblut, die Mutter, unter ihren Füßen das Paradies, doch ihre Füße schwimmen in ihren Tränen, die Tränen des Verlustes, den Verlust der Familie durch Bomben und Raketen. Bilder von hungrigen Kindern, abgemagert bis auf die Knochen, in Jemen, Syrien und Somalia. Doch die Häufigkeit der Gräueltaten lassen uns kalt. Was ist mit uns? Gespalten in mehr als 50 Nationen. Schwach, gebrochen und ängstlich. O Muslim, die Liebe zur Dunja hat dich schwach gemacht. Die Angst vor dem Tod hat dich versklavt.